Fotz, Alter. Oh. Allah Akbar. Allah. Allah. Warte, warte, so. Whee. Ja, und damit begrüße ich euch natürlich herzlich da bei mir beim Green Jay mit dem Slentfu bei HSZ1 Battle Royale. Willkommen, willkommen. Ja, gesehen, bis jetzt sind 88 Leute in der Lobby. Ich denke, das werden nicht mehr wirklich mehr. Aber passt schon. Oscar hat gerade geschrieben, er schaut Real Madrid gegen Liverpool. So. Ah, lame, Fußball. Ja, was ist Fußball? Abfahren. Gang aus dem Weg, du Sauhund. Danke. Kann man da auf Leute draufstehen? Ist ja voll geil. Begonnen. Begonnen. Um H1Z1 zu gewinnen, musst du der Letzte im Match sein. Besiege deine Gegner gnadenlos. Oh nein, du sagst. Ach nee. Das habe ich jetzt echt nicht gedacht. Ich habe gemeint, zum Überleben, zum letzten Platz werden irgendwo verstecken in der Zone. Aber ja. Ja, du. Ey, Bro, ist im Fall. Weißt du, ich habe mir ja für meine Sniper noch 20 Gaspatronen gekauft, oder? Ey, sie braucht weder Gas noch Strom, sie ballert einfach so. Nein. Ich komme einfach voll gerade runter da. Ja, ich auch. Genau irgendwo an der Grenze. Ja, gehen wir gerade da über, ein bisschen looten so. Komme ich dort überhaupt noch über? Nein. Keine Chance. Ja, sonst suchst du ein andere Häusli. Oh, Helm, Da ist er. Verband, Alter, der lag grad. Lenkgranate, Oh, wieso Crossbow. nicht? Pumpgun, Helm, Explosive Bolzen. So. Ist da oben noch etwas? Rauchgranate. Nö. Okay, gut, gehen wir weiter. Ja, Another Moment, pumpgun. Moment. Ah! Da haben wir sie ja. Ja, ich hab Wie bloß tue ich da Waffen einen wechseln? Finger Ah ja, voll da. Sollte da irgendwo gerade das Fahrzeug haben? Irgendwo? Da. Ist der? Ja, voll. Liegt das sonst noch irgendwo? Ja, voll, da oben. Wo sind wir? So. Wir sind genau. Alter, sind wir genau in der Zone drin. Ja. Wir sind genau in der Mitte. Ja, was? Ist ja geil, Alter. Ja, wenn du so schaust. Aber wir sind an Ah, der Grenze ich von der gedacht, habe ich Auto gehört, Ja, schon das ist Panik bekommen. Ja, ich weiß, ich weiß. Wie komme ich da rauf? Hure, Verdammt. Ah, oh fuck. Ah. Ich bin schon voll ausgerüstet. Ja, Machst du Parkour oder was? Nehmen wir den Ja, Rucksack mit. Fuck. Wir sind wirklich genau in der Mitte. Hä? Ja, nice. Ist Gehen wir in den Bauernhof. Ja, Da hinten links. ein Auto, ein Auto. Fahr du. Okay. Aber bis jetzt immer Unglück gehabt mit Fahren. Otakaringer Straße, heute machen wir Party, wicze das Bier, wicze das Slavi, zu viel getrunken, alle halb besoffen, Jugo Beats, Bruder, pumpen aus den Boxen. Pumpen. Sehr, sehr. Schaust du Haus, ich schaue Scheune. Okay. Vermann. Oh, Kampfstiefel. Oh gut. Sehr gut. Oh, Auto. Oh, Auto, Auto. Komm auf, versuch zu mir zu kommen. Wenn sie nicht gerade draußen sind. Sie kommen Sie ins kommen. Haus. Nein! Ja, keine Chance gehabt gegen den Scheiß. Nur noch 12 Leben. Der Hurensohn. Einer habe ich genatzt. Er ist oben. Er ist oben. Easy. Er hat den Pumpgun, gell? Musst du aufpassen. Ja. Ich habe ja auch Pumpgun. Was er Ist er gemacht? wie aggressiv. Boom, du Fotze! Hey! Gib mir das und nimm mir das und gib mir Munition. Munition! Wie jetzt kein Platz? Ficke. Ficke kein Platz, Mann. Alter, ich habe keinen Platz mehr für Muni. Ist das dein Ernst? What the fuck? Sehr Rucksack für den Arsch. Ja, schon. Da What vorne the liegt fuck? noch einer. Vielleicht ist der besser. Kein Platz. Für nichts Platz. Wo kann ich eigentlich mein Inventar auftun oder so, Mann? Keine Ahnung. Ja toll, jetzt bin ich allein. Sehr. No. Nie in Survival Games gut gewesen. Ah, scheiße. Ja. Mein Loot. Oh, gang dort nicht her, gang nicht her, gang nicht her. Das letzte Mal habe ich dir ja erzählt gehabt, ich habe einen gekillt, auf einmal kommen von zwei Seiten ein Auto und alle ballern mich ab. Ja, schon, aber ich bin jetzt alleine, also. Noch. Riskieren, Mann, riskieren. Oh! Nein! Ne, Bin ich blöd. Der andere blendet sich selber. Ja, aber das ist immerhin besser als mich selber anzünden, also. Geil. So. Wieder kein Platz. Ficke. Es Okay. tönt nach irgendetwas. Helikopter. Schau, es leben nur noch 33. Also 23 Teams. Ja. 22. 21. Korrigieren. Der andere, wo wir herfährt. Fahr in Wald, fahr in Wald, fahr in Wald, Wald, Wald. Offroad, Brudi, Offroad! Hol die Kiste, hol die Kiste, hol die Kiste, Kiste. Du hast schon Glück, ja. Aber jedes Mal, Mann! Ach du Du hast einen Scheiße! besseren Rucksack. Nein, ich habe schon einen Besseren besseren Rucksack. Aha. Wechseln wir das da. Ah, sau geil! Besseren Taktischer Helm. Helm. Ja, Sniper habe ich schon. Aber Munition. Ach, der Bös. Bei dir im Gebiet kommen nochmal zwei andere Vorratskisten. Ich glaub's ja nicht. Die eine ist blau. Das heißt, Die ist besser. besser. Billiger und besser. No, nicht billiger, aber viel besser. Boah, Brudi, was kommt jetzt da raus, Mann? Die anderen alles am Looten. Es leben nur so 25 Leute. Der andere alles am Looten, am Schluss kein einziger Killer mit diesen Waffen. Alter, was ist das für Zeug, Mann? Oh fuck! Zwei Sternli. Und die auch zwei Sternli. Ja, jetzt weiß ich nicht, was soll ich mitnehmen? Können wir die mal wechseln, ha? Ja. Nehmen wir die. Bin ich irgendwie ein bisschen zufrieden. Ein bisschen. Ein bisschen. Ein bisschen. Zeige mal Map. Alter, ich bin immer noch so gut wie genau in der Mitte. Leben nur noch 23. Ja, Ich würde zum voll. Bauernhof zurückgehen und dann dort wieder noch campen. Sehr campen. Warte, Map schauen. Okay, bin ich richtig am Fahren. Oh! Überfahren, überfahren, überfahren! Nein! Oh. Hier der Hure! Nein! Oh! Weißt du, freut er sich jetzt sogar. Oh ja, und wie? Oh, Schau dir den an, Alter! Ich weiß gar nicht, wo er soll hier gehen, Mann! Oh, ich könnte mir meinen scheiß Kopf abreißen, Mann! Fuck! Oh! Oder er klaut dein Auto! Er klaut mein Auto, der verfickte Wichser, weißt du, und ich habe ihn angefangen, ich habe ihn angeschossen, was will der noch alles überleben? Der Gottverdammt, die scheiß missgeburte Sohn, Mann! Ein bisschen hart. Was für ein Arschloch, Mann! Ah. Los, spielen, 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 spielen. Nein, bei mir steht laufen. Jetzt spielen? Der spielen. Gefunden. Ah, hat mich gerade ein bisschen aufgeregt. Ganz wenig. Ganzes bisschen. Machst du Bong, machst du Bong, machst du Bong, Bong, Bong. Muss ich erst bereit machen, Mischung und alles, Mann. Aber dann macht er Bong. Ja. Das ist übrigens ein cooler Satz, macht der Bong. Ich meine, es hat zwei Bedeutungen. Macht er einen Bong und macht Oder der Bong. Macht der Bong. Mhm. Der Almighty Bong. Ich schwöre, so einen Kifferfilm müssten wir mal drehen, Mann. Almighty Bong. All hey Bong. All hail Bong. Oh, hail Bongson. So. Gut, und ich nutze die Zeit, die es jetzt braucht, bis ich da einfach runtergesegelt bin, zum Bong bereit machen. Oh, gescheiter nicht. Ich habe gerade vor uns zwei gesehen, runtergehen, wir sollten ein bisschen pressieren. Dort auch. Zwei Häuser dort. Jo, Das Auto da unten steht. genau, Bullenwagen. Spielen wir Cops? In dem Spiel kann man wenigstens schnell runtergehen. Voll. Fortnite 3 Jahre. Hallo? Oh, sie sind gerade auf der anderen Seite raus. Schnell, schnell, schnell weg. Andere Haus, andere Haus. Ja, voll! Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck! Scheiße, er verfolgt mich, er verfolgt mich! Baller ihn weg! Ficke! Nein! Ficke! Ey, der andere schießt mich zweimal ab, ich dreimal am Schiessen. Und habe genau die gleiche. Fick dich! Bam! Wieso stirbt man in dem Spiel so schnell? Wieso kann man nicht wieder überleben? Brauche ich Verband. Alter, wieso macht er mir nur zwei Hits und ich muss ihm drei, vier Mal in den Arsch schiessen? Kein Plan, Alter. Nein, ich habe ihn dreimal getroffen. Puh, Digga. Siehst du, kaum eine knappe Minute drin und ich schon wieder tot. Oh Mann. Nicht dein Nein. Ernst, Alter. Das wird Weißt du was? Ich gehe jetzt einfach mal schnell sterben, Mann. Oh. Geht nicht Blaulicht. Ja doch, irgendwie eben schon. Die Frage ist einfach wie. Steuerung? Zu Fuß, Fahrzeugsteuerung. Kamera, Hupe. What the? Hey! Ja, Mann! Ein bisschen Aufmerksamkeit bringen. Polizei am Woo! Fahre hier, ich fahre gut, fahre hier und mach mir Mut, aber ist die falsche Seite. Oder? Jawohl, jetzt ist er richtig. Scheißegal, ha! Kommt laut, kommt laut. Holi lut, holi lut, lut, lut. Holi lut, holi lut, lut, lut. Oh, zwei Lut. Egal, einer langt für den Moment. Alter, ich fahr da richtig so rallymäßig durch, Mann. Wo sind Zombies? Oh, 1 Das Z finde ich 1, schade, keine dass sie- Zombies. Ja, eben geil. Ich finde das irgendwie ein bisschen blöd, dass das Battle Royale drin ist. So. Kiste öffnen. Das ist das, was wir jetzt im Spielen sind. Geil, geil. Da gibt's Nehmen wir einen auch anderen mit, Modus, nehmen wir wo mit, du nehmen einfach wir mit. überlebst, oder? Wo es dann noch Zombies gibt und so. Oh. Ständer. Ja, Kampfpumpgun, Mann. Blaues Militärrucksack. Splittergranat. Der ist, glaub ich, schon auf. Der ist schon aufgemacht. Wo ist die grüne Zone? Ich bin in grüne Zone, alles gut. Kannst dich vergasen. Hitler, mein Bruder, ich komme. What the fuck? Fuck the police. Fuck the police, fuck, fuck the police. Fuck the police, fuck, fuck the police. Woo! Oh, au. What the fuck? Ups. Das ist. Was macht der von dir? Ja, ich höre schon die ganze Zeit immer wieder Schüsse. Ah, hörst du? Nein, ich höre nur die Sirene, ich höre den Schuss. Ah, dort. Überfahren. Wo Der ist sind im sie? Auto, ne? Nein, dort. Siehst du seinen Fuß? Komm, boy. Ups, das ist die falsche Waffe, ha? Aua! Von rechts geschickt worden. Fuck the police! Alles klar, alles klar. Ist nicht lang gegangen, hä? Ach, Scheißendreck. Beenden. Laufen. Vermeide das giftige Drei Gas. Rucksäcke. Es wird stärker, solange der Krieg wütet. Ok. Ich habe irgendetwas gekriegt, Ausstattung. Hose. Hosen. I. Was I? Ich fick dich. Das ist I. Wrestling Leggings. What the fuck? Warte, ich wette, das habe ich auch bekommen. Oh nein, ich habe einen Rucksack bekommen. Cool. Ich habe mehrere Rucksäcke bekommen. Beiger. Ah, beige. Okay. Wir nehmen den Beige, der fällt am wenigsten auf. So. Gut. Okay, bereit? Jo. Ich nicht. Ah, fuck, ey. Ich versau's jedes Mal, sobald ich so richtig geile Waffen habe, versau ich's, Mann. Ich habe da Tutorial-Missionen. Betritt ein Fahrzeug. Finde Kill und 8 sammle ein Gegner in Gewehr. einem Duo. Da war bei mir. Finde und sammle ein Gewehr außer die Pumpgun in einem Solo, Duo oder Fünfer. What the fuck? Habe Revolver. Yay. Easy. Let's go. Jetzt Nein! chillen. Warte schnell, warte schnell, warte Ja, schnell. ja. Charaktere, Ich bin du am fang mal die Chillen. scheiß Wrestlinghose an, Mann. Siehst du Wrestlinghose an, Gottverdammt? No. Gottverdammt. So, besser. Besser. Wie sieht die Hure jetzt aus? Hure, Hure, die Hure, die ist wieder da. Umgekehrt, ja. Hurra, hurra, die Hure, die ist wieder da. Hurra, hurra, die Hure, die ist da. Und jetzt mit Wrestling Leggings. Was ich, dass ich Mücke getrunken habe. Mir ist eine Mücke ins Wasser reingeflogen und ist dort am Schwimmen gewesen und jetzt habe ich sie, glaub, getrunken. Ups. What the fuck? Das tönt Aus so Versehen. schräg, wenn man nicht weiß, über was du redest, Mann. Nein, weißt du, Regula hat vorher zu mir gesagt: Achtung, gell, wenn du trinkst, ist eine Mücke in deinem Glas. So, Ah, okay. geil. Jetzt nehme ich einen Schluck Wasser, oder? Ich so, oh. Ja, Mücke. Ah, scheißen drauf. Der hat Nur viele Mücke. Proteine. Sehr gesund. Ja, vielleicht ist eine Mücke und jetzt habe ich Diabetes. Oder du wirst zum Mückenman. Bei Spider-Man hat es auch so What the ähnlich fuck? geklappt. Ich kann kein Glück. Ah, jetzt habe ich meinen Charakter. Yeah. Hab ich wann. Hm? Was? Juckt. Also es sind 90 Leute im Team. Insgesamt 47 Teams. Irgendwie geht das nicht ganz auf. Yeah! Hallo. Sieg. Halt. Hallo. Oui. Weed, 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 Weed. weed, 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 weed. Weed. Andere kommen mit. Weed. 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 Oh, ich bin geblieben hangen in der Luft. Oh, Kompass. Oh, selber Kompass. Dein Kompass kann dich zu Fahrzeugen, Airdrops, Teams dienen und der Sicherheitszone bringen. Ja, geil. Geil. Airdrops, Kisten mit zunehmend besseren Und kannst der Regula im Fall während des gerade sagen, Matches sie muss da nicht anfangen zu husten. Das ist meine Aufgabe. Sie muss Ja, mir du nicht meinen sollst nicht Job anfangen klauen. zu husten, das ist Remos Aufgabe. Du sollst ihm nicht seinen Job klauen. Er hat gerade Bong geraucht, nicht du. Ja, schon, Alter. Das ist doch abgefuckte Gang Scheiße. du. Ich weiß, wo wir sind. Wir sind da direkt über der Stadt, wo ich vorher verreckt bin, Mann. Woo! Voll abwärts! Ich spawne ein My bisschen. Dream is to fly bisschen over the ausserhalb. Rainbow so high. My Das ist genau dream an der is to Grenze. Fly. Hä, was? Oh ja, voll. Genau der Grenze. Oh, da sollten wir vielleicht ein bisschen weiter reingehen. Eventuell. What the? What the? What the? Ich bin durchs Hausdach glitscht! What the Ich bin auf dem Dach, an ich wollte landen und What the? Alter, ich bin einfach da irgendwie durch die Decke durchgeglitscht, Mann. Ich glaub's ja nicht, ich habe eine verfickte Militärkiste gefunden. Wie geil. Du bist so ruhig. Nicht am Streamen. Da liegt sonst noch ein Crossbow drin. Hä? Nein, ich will kein Crossbow. Der ist geil, Alter. Ich will aber nicht. Okay, dann fick dich ins Knie. Ich bin Neger mit weißen Händchen, lass mich in Ruhe. Ah, elender Drecksfutz, Mann. Ich komme lieber zu dir, weil sonst werde ich wieder gefickt. Machst das, machst das. Hallo! Allahu Akbar. Hallo! Oh, ey. Da noch Auto. Nein, ist Flüger. Helikopter. Helikopter. Ist Flugi. Aber ich Flugzeug. So. Ich muss Schuss von irgendwo mal rechts. noch so eine Weste. Ich muss irgendwo eine Weste finden. Ja, ich auch noch Rucksack, Weste. Rucksack habe ich gefunden. Hey, habe ich Blendgranat. Sehr. Crossbow. Sehr gut, habe ich Wände. Weste. Da hat es noch Kampfstiefel, ja. Ja, warte. Das ist Rauchzone. Hitlers Zone kommt immer näher. Ja, muss. Warte. Warte, ich komme zu dir. Jo. Wo sind Kampfstiefel? Da innen hat es noch eine Weste. Ja, ich komme, ich komme, ich komme. Kampfstiefel sind irgendwo bei den Tanksäulen. Da Weste. Wo ist Weste? Da. Oh, Weste. Habe ich Auto gehört? Nein, habe ich nicht gehört. Okay. Das sind Stiefel. Gehen wir mal richtig Auto. Jo. Ich habe Hellfire 46 mit blauen was? Stacheldraht. Okay. Und weißt du Magnum wieso? und Pumpgun. Weil Ich brauche noch ein bisschen wir Munition. so schön sind, so schlau, sind so schlank und rank. Wer mal mit Miss Waikiki. Shower to the right, don't forget the soap. Auto! Sterben! Sterben! Wieso schießt er auf mich? Bam! Ich hab ihn gekillt. Hey, ich hab ihn gekillt. Oh, Sehr gut, sehr gut. 9 mm Munition, Wrestling Leggings, nein, violettes Hemd. Oh! Hurensohn! Allahu Akbar! Brennen diese! Geiles Nochmal eine Sieg, Kill. Alter! Geiles Sieg! Hast schon zwei killt die Runde, Mann! Bam! Ich brauch Muni, ich brauch Muni. Brauch Ich habe keinen Platz für Muni. Ich habe keinen Platz mehr für Muni. Auch eigentlich nicht. Ja. Sammelst du mal ein. Ah, 129, damn. Geil. Geh mal. Ja, jetzt Oh. sollten wir langsam. Ja. Ich hab's gemerkt. Da hat's zum Glück ein Auto, weil so voll Idioten ihr Auto bei uns verhängt haben. Los, geradeaus, geradeaus. Aha, ja gut, nein, dann halt dort rauf von mir aus, das geht auch. Aber wir hätten auch können den Ding noch holen, den Airdrop. No, No, okay. No. Keine Lust. Wo? Alter, ich kann mich nicht heilen, warum? Aber ich muss mich nachher auch mal heilen. Ja, sobald wir in Gehen wir der Zone schnell. sind. Ja, gehen wir schnell da rein. Ja, Nope. sind wir gerade in der Zone? Nein, noch nicht ganz. Da vorne. Nächstes Haus. Ja. Allahu Akbar! Gut, raus. Warte, ich komme mit dir mit. Das zweite ist sicherer. So, geil. Noch mehr Geschoss. Grob irgendetwas? Nein. Da hat es noch Schrotflintenmuni. Brauche ich nicht, habe ich glaub genug. Okay. Oh ja, habe ich. Einen Rucksack hast du auch? Ja, voll. Okay. Okay. So. Kommst du? Ah, meine Kommst du? Rüstung ist weggeballert worden. Garantiert nicht mit dem Quad. Wir nehmen lieber das kaputte Auto. Ja, sehr. Muss ich machen, Loch in die Scheibe? Geht gar nicht, okay. Warte mal. Liegt nirgends ein Airdrop rum. Nein, egal, einfach Vollgas. Weg von dem Jo. scheiß Gas hinter uns. Leider ist die Ach, Kiste lol. relativ langsam. Scheißegal, geht schon. Mhm. Whee! Rally! Woo! Also Bro, ich glaube, du siehst gerade so. Da Boom! sind Leute! Ja. Aber du hast gerade gesehen, auch wenn ich dann die Autoprüfung habe, lass mich dann gescheiter nicht mit dem Auto fahren. So. Nein, das werde ich nie. Woo! Yay! I'm a retard! Sally! Ich bin da. Ups. Ja. Ja. Dann verlassen wir das Auto, gehen wir da vorne vielleicht. Hat's No. das Auto. No, wie die Auto haben. Und es leben noch 48 Leute. Scheiße, Mann. Noch recht viel für so eine kleine Zone. Oh. Ja, los, Allahu Akbar da! Okay. Wo gehen wir? Zu dem Ding, Wohnwagen. Links. Ich fahre da Nein. gerade einfach Straße entlang. Oh, ist noch gemütlich da. Gefällt mir. Sie gehen wir halte mich Tankstelle. an die britischen Straßenregeln. Gehen wir Fahre Tankstelle. links. Sehr, sehr. Einmal volltanken, Motherfucker! Da hinten hat's! Oh mein Gott! Militärkiste! Sniper! Mini! Nimmst du. Nimmst du. Hast du gerade Sniper-Munition aufgenommen? Ich weiß nicht. Nein, nein. Schau das bitte bin an nicht Verbandskasten. kurz an, bevor du so Munition snackst. So. Ich will nicht Verband brauchen. Du hast keine Körperrüstung mehr, da liegt noch eine. Ah, ich kann irgendwie Munition droppen. Warte mal schnell. Schon. Ah nein, das ist. Oh, Auto! Nein, das ist nicht das. Ja, duck dich, duck dich. Versuch's! Versuch's! Komm! Machen wir Türen zu. Oh, shit! Oh shit! Die killen sich selber. Warte nur. Komm weg, Bruno! Yeah, schon wieder gekillt. Alter, wie du mir jeden Kill wegsnackst, du Wichser. Flankgranate! Oh, hat der Gewehr? Kein Platz mehr, ich fick euch alle, Mann. Kampf-Pumpgun. Gefällt mir. Nice. Alter, die Stellung. Nächstes Auto, geil! Wir sind alle zu uns kommen, Mann. Nein, nein, nicht. Granate out! Die sind da draußen ein bisschen selber beschäftigt. Ja? Ich merk's, ja. Ich kann aus Versehen falsche Waffen mitgenommen, weil meine MG ist dort vorne. Ich muss ein bisschen. Warte, ich muss vorher schleichen. Easy, ich geb der Rückendeckung. Gut, ich habe sie. Super. Oh, wir müssen in die Zone. Oh! Warte, ich brauche noch das da. Oh fuck, hinter mir, hinter mir! Hab ich nicht gesehen. Ficke. Ich schaff das, ich schaff das. Nein, er hat dich im Visier. Ich schaff das, ich schaff das. Du Wichser! No, Ja, bin ich Baum! Bei ihm liegen zwei Sniper, Bro. Also er hat garantiert eine davon. Scheiße. Auto hinter dir. Also auf Auto. Ich bin der Headset-Mann, ich höre alles. Er ist Siehst du vorne. oder? Er kommt Ja, voll. vorgesichtet, ja. Voll, voll, er kommt, kommt, kommt. Auto! Polizei, rette mich! Polizei, Polizei! Senor, Polizia! Ich hab ihn! Ja! Fuck! Gib ihm! Lay down. Stur liegen und winken, Männer. Stur liegen und winken. Aber du solltest dir einen Sniper holen, Bro. Du solltest dich insgesamt ein besser Nein, weil das Gas ist bewaffnen. eben schon dort. Das Gas ist schon dort, ich hab keine Chance mehr. Ah, scheiße, Mann. Es leben nur noch 16 Leute. Ich schaff das. Ich schaff das. Ich schaff Nein, tust du nicht. Schaff Aber gib alles. das. Ja, warte. Ja, ich habe leider keinen Schutz mehr. Oh, Ja, ich has Auto rechts. Noch 15 und nur noch so eine Mini-Zone, Alter. Dort vorne, geradeaus, dort vorne. Nein, nein, dort, ja voll. You see it? Gut, gut, gut. Sie sehen dich auch. You know? Ja. Fuck! Lay down, bitch! Nein! Ah, scheiße. Alter, aber ganz geil, Mann. Wie viele Kills hast du jetzt die Runde gemacht? 4? Fuck, 4 Kills, Alter. Weißt du, ich hit sie immer so richtig hart an und denke ich, wow, jetzt hab ich ihn und dann bam, oh, ich hab ihn wieder gekillt. Also von ein Kill habe ich sicher gemacht, den Rest habe ich verkackt. Habe ich alle von dir geklaut. Aber einen hast du richtig Also. Bös geil gemacht. Ready when you are. Einen Moment, bin ich noch am Laden. No, Warte, anpassen. No, por qué? Oh, ich habe die Kiste, habe die Kiste. Sí, hat er Öffnen. Kiste. Schießen. Schießen auf Kiste. Sí. Hab ich bekommen Stiefel. Oh. Braune Arbeitsstiefel. Oh. Ja, hör auf rumballern. Ja, Ja, ich hör's. Du hast nicht gehört. Jeder hat's gehört. Ja, aber die haben mehr Swag, die lecke ich jetzt an. Ficke. Gut, bin parat. Sí, Matsch gefunden. Alter, es irritiert mich jedes Mal, der Sound, der da läuft beim Ladebildschirm, da das Brrrr, das tönt exakt wie unsere Kaffeemaschine. Wenn jetzt am Laden ist, oder? Die Musik erinnert ihn an seine Kaffeemaschine. Bin ich Neger mit weißen Handschuhen? Ja, das bist du. Hey, aber hast du gesehen, unser Burnout Paradise ist Gelöscht Ding, worden. Gelöscht worden. Wegen Copyright von den Liedern. Ja, Mann. Alter. Aber jetzt, ich muss einfach jedes Mal, wenn wir das aufnehmen, muss ich die Lieder abstellen. Weil das ist eines von unseren besten Streams gewesen, Mann. Ja, also. Was machen die alle auf dem Helikopter? Sollen wir da runter dort? Warum? Geh rauf dort. Okay, gut. Hast du noch 30 Sekunden? Ja. Probier ich. Ist nicht schwer. Bin ich oben? What the fuck? Ja. Ja, so. Bin ich Akrobat? Oh. Wir sind alle am Kriechen. Los, go, go! Ah. Eierdrops. Kisten mit zunehmend besseren Waffen fallen während des Matches vom Himmel. Das ist schön. Nein, nein. Helm und Rüstung bieten zusätzlichen Schutz vor Schaden. Rüste dich gescheit aus, um länger im Kampf durchzuhalten. Ach nee. Alter, das ist genau da wie bei der Harry Potter Verarschung, Mann. Und? Wer bist denn du? Ich bin Harry Potter. Ach nee. So, wo gehen wir? Bräh. Right. Direkt runter, ja? Okay. Let's get down. Let's get it down. Hallo! Ich lande genau Diese zwischen Zeit ist so krass, so viel Neid, so viel Hass, für zu machen, was du willst, doch ich bleib bei was. Ich kack drauf, ob du ein paar Fans hast im Dorf. Warum, warum, das hier ist nicht Gangs aus dem Dorf. Ich bin auf dem Dach gelandet. Ich bin im Strom gelandet. What the fuck? So, habe ich schon mal Pistole für kleine Schutz. Habe ich Magnum für kleine Schutz. Jo, habe ich Pistole. Jo, habe ich Helm, habe ich Rüstung, habe ich Pumpgun. Habe ich militärische Kiste. Oh was? Du Ficker, lass mir auch etwas übrig. Ja, hat nicht viel drin. Ich komm nicht rein. Ah, jetzt. Da Ja, ist ein egal, Helm. Egal. Sammle ich alles ein. Schau. Ja, es sind nur drei Sachen drin. Ja, passt schon, passt schon. Sammle ich ein. Nehme du mit, rüstest dich gut aus. Let's Ich brauche mehr get als du. down. Ich scheiß auf Pumpgun. Oh! Rüstung. Alter, der Teil ist so groß. Kampfstiefel. Ah, was? Es ist Schon riesig, voll. das Gebäude. Da, ich habe Gegner. Ah! Ich bin Gangbang. Oh. Ich bin böse Gangbang geworden. Ja, wirk dich auch gerade. Ja, keine Chance gehabt. Der andere hat mir mit Pistole abgeschossen und der andere hinter mir. Alter, fuck, ich hab keinen einzigen Schuss getroffen, Mann. Ah, Moment, ich muss jetzt erstmal meine verfickte Bon fertig rauchen. Ja. Positiv. Nein, Mann, es regt mich jetzt langsam wirklich hure auf. Ich habe schon vorher die ganze Zeit alle nur angehittet. Jetzt hitte ich nicht mal mehr an. So ist mir vorher auch gegangen. Ja, keine Ahnung, ich ballere jetzt die ganze Zeit mit meiner Sniper rum und da in dem Spiel ist das wieder so etwas anderes, Mann. Am Ausreden suchen und doch klappt's nicht. Gallbörse. Stinkefingerkanone. Ja, schon, what the fuck? Das ist so Sachen, die du kannst kaufen, weißt du, so die Skull mit den Skull Points. So. Aha. Shit hat da, so, ja? Eben so eine Emote-Stinkefingerkanone. Oder Teezeit. Ah. Alter, 40.000, Mann. Oh fuck. Ja, das haben ich jetzt nicht wollen. Alter, macht mich gerade voll hassig, Mann. Oh, der Kollege muss Nachtschicht machen. Okay, die Kollegin hat ja gesagt, der Film Wahrheit oder Pflicht ist ein bisschen scheisse. Schreibe ich zurück, okay, why das? Ha? Die Kollegin hat gesagt, der Film Wahrheit oder Pflicht ist ein bisschen scheisse. Okay. Ja, kein Plan. Auch ich kriege Kiste, wenn ich eine Armbrust aufnehme. Sehr, Tipptopp. Nicht mehr Armbrust suchen. sehr, sehr. Ah, hassige Scheiß, Mann. Machen wir mal Fünfer. Probieren wir. Ja, aber schon, aber mit den anderen werden wir uns eh nie in Verbindung setzen. Wir werden sowieso unser eigenes Ding machen, das weiß ich jetzt schon. Ja, eh. Aber es schadet nicht. Ja. Ah, Es sind aber weniger Leute, die uns erklär anschiessen mir, wieso bin ich heute so scheiße? wollen. Weil ich dabei bin. Ja, das kann sein. Ich konzentriere mich weniger als sonst, keine Ahnung. Ich habe so eben so einen Einfluss auf Leute, weißt du. Ja, voll. So ein richtig Dass schädlicher Leute, Mann. wenn sie allein spielen, uere gut sind und sobald sie mit mir spielen, voll verkackt. KD am Arsch. Das Landfu kommt KD am Arsch. Ja, ist mir letztes Jahr aufgefallen, als ich da wieder den kurzen Clip angeschaut habe, da von unserem Freitag, der 13. Spiel. Ich mich da gechillt am Verstecken, kommt der Slentfutz rein. Weh, Sali! Ey, kann sein, dass Jason gerade hinter mir auftaucht. Bam, steht er direkt hinter ihm, packt mich, Mann. Ficken. Nein, er hat mich gekillt. Ah ja, voll, er hat dich gekillt, aber nachher hat er mich Du bist noch genatzt. weggesagt und nachher hat er dich gekillt. Kann sein, dass Jason kommt. Alter, der Ficker, Alter, der elende Drecksbastard. Aber das könnten wir schon auch mal wieder machen, eine Runde Freitag, der 13. Ja, ich muss es wieder runterladen. Ja, ich auch. Okay, merken wir uns. Ich gehe gerade da runter. Du bist? Ich bin noch nicht mal drin. What the fuck? Suche ich abbrechen. Ich bin im Spiel. Ich bin im Spiel drin. Ja, dann verlass das Spiel mal. Nein, immer nicht da. Möchtest du das? Ja, jetzt geht's 10 Sekunden, bis wir ein Match verlassen. So ein Scheiß. Immer besser mit der Duo. Gibt nur Unglück. No, probieren wir nochmal. Bin ich da? Ist er da? Mach ich Suche an. Sucht es jetzt bei dir oder was passiert bei dir gerade? Ja. Gut. Match gefunden. Ja, bei mir immer noch nicht. Ich bin in der Warteschlange. Vorher bist du drin gewesen, einmal, und dann hat das Spiel gestartet und dann nicht mehr. What the fuck, Alter? Bei mir kommt jetzt auch die ganze Zeit in der Warteschlange. Jetzt bin ich allein. Hm? Gehen wir wieder raus. Okay, weißt du was? Du latschst mich jetzt mal ein. Ich mach da Gruppe zu, Team verlassen. Gut, lass So. mich einfach. Komm. So, bin ich da. Da. Sehr. Deine Gruppe ist noch nicht voll. Muss ich drücken X? Gruppe finden oder fortfahren? Match gefunden. gefunden. Rüschatung. Was ist das? Wenn du nicht mehr magst. Du merkst es nicht, nur man hört's. Oha, gehört man's. Ja. Seefahrzeuge. Geflippt, du bist orange. Jawohl, das bin ich. Voll nicht, Mann. Ich sehe kein Haus, nichts. Ich sehe nur die Landschaft. Einmal da. Doch, Straight da. Down. Voll. Let's go shopping, baby! Let's go to the mall today. Sind das alles unsere Leute oder sind Ja, das auch das andere? Sind unsere. Hast ja fünf gesucht. Okay. Das sind alles Also. Unsere. Also ich weiß, in dem Mall hat es auf jeden Fall letztes Mal eine Militärkiste drin gehabt, wo ich drin war. Das Einzige, was mich jetzt gerade momentan interessiert und mit der Kiste kriege, ist ein Crossbow. Einfach nur schnell aufnehmen. Mehr will ich gar nicht. Ah nein, stimmt gar nicht. Neben dran hat es eine Militärkiste drin gehabt. Fuck, nicht da. Das ist leer gewesen Da da. ist ein Rucksack, Oder fast leer zumindest. Da ist ein Helm. Oh fuck! Ich bin tot. Das sind nicht alles unsere gewesen. Ihr könnt noch gewinnen, ja, ficken, beenden. Ja, schon. Ach du Scheiße, Mann. Gehen wir wieder allein. Nein, komm, probieren wir nochmal. Oh, Bis jetzt hat es noch kein Glück gebracht. Nein, muss auch kein Glück bringen. Scheißegal, auch wenn wir die ganze Zeit verrecken. Fuck off. Ja. Was brüllt sie jetzt wieder ins Mikrofon? Bist du rausgekommen? Warte, bei mir steht noch Fahrzeuge. Ich habe vor ins Mikrofon geschwafelt. Frau, die dadurch angehabt hat, hat weil sie durchmachen. Allahu Akbar. Jetzt. Wow. Ja, eigentlich. Sehr, sehr. Timmy sein Kopf ist ein Wasser, Kopf ist ja nicht so schlimm, hat ja Fischli drin. Tschä. Sehr, ladet immer noch. Alter. Aha. Verbindung zum Server hat nicht können aufgebaut werden. Toll. Alter, das Spiel, Mann. Weißt du, da merkt man, es ist wirklich noch ein Beta. Ja, easy, jetzt ladet es wieder ewig, oder wie? Hey, du willst mich doch verarschen, Mann. Weißt du, und ich kann auch nicht einfach kurz wieder auf und zu tun, also neu starten das Spiel, weil dann beendet es den Stream. Und das kotzt mich auch an. Ja, Jetzt bist du endlich. drin. Ausstattung. Ich habe einen neuen Helm bekommen. Geil. Ach so, ja, ist okay. Bereit? Ja. Ja. Bist du bereit? Ich bin so bereit. Hast du gefunden? Ja. Sehr. Sehr, sehr. Da. Hi. Wenn man Russisch und Japanisch zusammensetzt, dann heißt es einfach daheim. Okay. Ciao. Hat der Party verlassen? Was ist da los? Ist jetzt bei ihm alles abgestürzt oder wie sieht's aus? Okay, also ich habe gerade nachgeschaut, ich bin noch in der Party. Ist er da? Er ist da. Oder? Nein, er ist nicht da. Nein. Ja, scheiße gelaufen. Und wo wir landen, ist auch ziemlich scheiße gelaufen. Shit. Ah, ich bin der Teamführer. Okay. Gut, gut. Meine Leute sind da, das ist super. Allerdings ein bisschen schlecht, weil das heisst, dass es wahrscheinlich keine Bewaffnung wird haben. Hey Bro. Digga. Ernst? Ist das dein verfickter Ernst? Alter, für so etwas habe ich jetzt gerade echt keine Nerven, Mann. Du elende, gottverdammte, scheiß verfluchte Hurensohn. Ich fick deine Mutter tot, du elende Drecksbastard. So, und was ist jetzt da los? So, sorry, ich muss da mal schauen, ob der überhaupt noch online ist. Ja. So, ich muss ihm noch mal kurz eine Einladung schicken. Gut. So, Bild wird wieder übertragen. Super. Ja, sorry. Digga, was los? Alter, du glaubst nicht, was jetzt noch passiert ist, Mann. Weißt du, zuerst der abgefuckte Scheiß mit dem Laden die ganze Zeit. Nachher fliegst du raus. Dann lande ich, oder? Lauf ein bisschen, lauf zu einem Teamkollegen, lauf an ihm vorbei, will eigentlich eine Waffe suchen gehen, verschießt er mich. Ah! Ja, aber der Regular hat den falschen Schalter gedrückt. Ja, schon easy, schon easy. Alter, der verfluchte Wichser, Mann. Aber ist nicht kaputt gegangen. Ja, voll, ich weiß, was passiert, wenn man bei dir den falschen Schalter drückt. Also, sobald der externe Sprache kaputt geht, dann sind alle meine Daten gelöscht. Ey, du bist brutal schliesslich, Mann. Aber wirklich übelst. Nein, Besser. Nein. Moment. Wird immer liesliger. Du hast das. Erst. Erst. Ist ein bisschen besser. 1, 2, 3. Ja, langsam ist wieder gut. 1, 2, 3. Ja, voll. Besser. Voll, voll. Gut, ich hol mir noch kurz trinken. 1, 2, 3. Hallo. Hallo. Test, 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 Test. Best, best, best. Test. Test. Alles tippt. Hallo. Allah. Allah. Akbar. Okay. Dann habe ich Headset falsch um angezogen. Hey, get it. Und jetzt, ich gönne mir noch eine Smirnoff Eis. Ich liebe das Zeug, Mann. Ist hure fein. Komm. Ja, und es hat gleich viel Alkohol drin wie ein Bier, also voll gechillt. Bin ich da? Also der. Sehr. Fünfer. Gruppe finden. Gruppe finden, Match Oh, gefunden. machen wir gerade einen Fünfer, ja? Ah. Gang bang, gang bang. Allah Allahu Akbar. Akbar. Allah Akbar. Hehe, Schuhwerk. Was? Schuhberg? Schuhwerk. Ah, Schuhwerk. Okay. Wo bist du? Der Bist geht du nicht. da? Bist du da? Du bist blau. Du bist nicht grün. No! Ja, ich weiß, jetzt bin ich Blue Jay. Blue Jay! No. No. Da, ich habe gefunden Blue Jay. Blue Jay, Blue Jay, Blue Jay, Blue Jay, Blue Jay. Weed, Was? weed, Lutsche, Lutsche, Lutsche. Also komm, lutsch. Weed, Ja, weed, okay, warte, so, stellen wir ein bisschen so an. Gut. Weed, Ja, Mann. weed, Ja, Mann. Ah, weed, ja, weed, gib mir. weed. Ja, gib mir. Hör nicht auf! Glotz mich nicht so an. Mach weiter, Schlampe. Alter, schau, wie sie alle am Kriechen sind. Ja, eben. Das war vorher auch gewesen. Mitmachen, mitmachen. No, Schön. no, saufen. No. Ah ja, wenn ich dann den Sniper zu dir nehme, sie zieht so ganz leicht nach rechts runter. The fuck? Voll. Musst das einfach mit einberechnen. Ich weiß noch nicht genau, wie ich sie justieren kann. Ja, Alter, ich habe nur so ein einzelnes A4-Blatt mit Instruktionen bekommen. Und das sind alles nur Zeichnungen. Da unten hat's etwas. Hier aus. Ah, das hat gut an. Flughafen, Landeplatz, das sieht doch gut aus. Das könnte militärisch sein. Okay. Positiv. Los, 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 los. Ich verstehe nicht, warum ich nicht vorne rennen kann. Ist ein Verstanden. Flugzeug. Du willst ein Flugzeug? Ja, will fliegen. Ach so, okay. Was bin ich? Ich bin pinky Farbe. Alter. Pink fluffy unicorns walking on rainbow. Ja, aber nein, ich bin nicht. Nein, ich bin orange. Da oben liegt ein Pumpgun für dich und ein Helm. No, schaffen wir nicht. No. Nicht gut. Oh, fuck, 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 fuck. Oh, Sehr schlechte Idee. Remo, sie schiessen! Ja, ich weiß. Steuerung ist so verschissen. Fahr! Fuck! Ich fahr ja! Dort vorne sind noch mehr, fuck! Fuck! Fahr in die Stadt! Ich fahr in die Stadt! Ja, ist gut, ich fahr in die Stadt, fuck! Fickt euch, Mann! Ihr seid doch alles Wichser! Supply Drop! Der gehört uns! Der ist weg! Fuck! Nein! Gehen wir irgendwo in das Geschäft hin oder so. Da, links, links, Barbershop. Long Knife. Schnell rein. Verschanzen, verschanzen, verschanzen. Ja! Ja, ist gut! Meine Fresse! Hab ich Molotov. Auto kommt. Au, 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 du Wichser! Wo bist du? Ich fahr da um ihn herum, ja. Ja, es sieht so geil aus. Ich sehe nur so eine blaue Markierung, oder? In einem Auto schweben. Mit was schießt der andere Mann? Ich weiß es nicht, ich will es nicht wissen, es juckt mich nicht. Ist mir Sieht so geil aus. Alter, wie viele Leute das sind! Oh shit! Ich bin gut versteckt. Ich nicht! Nee, verschanzt. Ficke! Oh. Ich habe Molotov im Hand. Hat der Molotov im Hand. Tot. Doch nicht tot. Okay, die Siechen halten ein bisschen mehr aus. Hab verstanden. Da ich halt die überfahren. Sale! Steck dich irgendwo. Das sieht sehr bitter aus. Ich stirb! Ich bin tot! Ich bin tot! Ich bin tot! Das war's. Ich hab Angst. Ja, ficken, hä? Ficken. Zuschauen. Ich hab Angst. Da draussen wird voll rumgeballert. Ich muss Oh. irgendwie einen Weg zu einem anderen Auto finden und abhauen. Geh durch die Hintertür. Du. Dort vorne steht ein Bullenwagen, geh den einfach klauen, Mann. Bro. Ich weiß nicht, ob sie mich gesehen haben, aber ich glaube, sie haben mich gesehen. Bip, bip. Ja, Hans. Ich kill keine, ich schiesse nicht. Einfach Ich riskiere sitzen. mein Leben nicht. Einfach sitzen. Ich würde so machen. Toll, ich sehe gerade null Wand. Oh, steigen aus. Bro, ich muss weg von da! Ich muss weg von da! Oh, du Wichser! Oh, was für ein mieser Bastard, Mann! Alter! Oh shit! Ich geh ins Zelt. Wollen wir da in das Zelt? Nein. Ich glaub nicht. Shit. Ich sehe dort Leute rumsäckeln. Ich hab einfach Auto geklaut. Thug Life, Bro! Ja, dann kommen alle das dritte rein, oder? Ja, rausrauben die scheiß Touristen, Mann! Kommen jetzt einfach jetzt in mein Lager, Alter, ich schwör. Alter. Ich habe sechs grosse Verbandskasten. So, oh, Nebel! Ja, gehst du Auto, gehst du zurück, Auto, rechts, rechts, rechts. Nein, wirklich, nimm das Auto, Ich kann Bro. nicht Auto. Im Auto kannst du einfach die ganze Zeit rumfahren, Mann. Das ist besser. Bist ein bisschen Nein. geschützter. Nein, Vertrau mir doch, ich spiele schon länger als du. Scheißegal. Ich schanz mir irgendwo. Help! Der letzte Lebende von unserem Team, Mann. Der grösste Vollnoob. Ja, Mann. Hallo, ist da jemand drin? Ne? Da ist noch niemand drin gewesen. Hoffe ich. Oh ja. Damn! Ich bin noch in der Zone. Jo, so ganz knapp. Bester Ort campen. Oh, das Oh, gibt eine riesen Camper, Katastrophe. Camper. Oh, das kommt nicht gut raus. Die sind voll am Rumballern. Ich hab Angst. Oh shit, Alter, wie das tönt dort draussen, Mann. Ich muss ein bisschen weg von da. Oh, Oh shit! Rein! So klar haben die mich gesehen, aber. Ich glaub, Ja. Ja, Luft ist jetzt rein. Oh! Ah! Ficken! Ah! Ficken! Rennen, jumpen, hüpfen, ducken! Tot! Ich hab nicht gesagt, Auto! Ich hab nicht gesagt! Ey, ich hab gut überlebt. Ja, besser Aber als das ich. war das Geilste gewesen, Mann. Das ist echt das Geilste. Drei Leute kommen rein, ich geh raus, klau das Auto. Ich hab's im Stream, Bro. Wir können es uns immer wieder anschauen. Ja, Remo macht ja den Stream, oder? Muss ich nicht abspeichern. So. Zurück ins Oh, Menü. so geil. Das musst du auch können. Zuerst mal eine rein, so ganz langsam gehen. Alter, Auf einmal einfach kommen drei. sneaky rausgegangen ins Auto rein und ciao zusammen, Mann. Kiste öffnen. Oh, hast du schon wieder Kiste bekommen? Ja, So eben, kommst du die ganze das Zeit Kiste über. Ich will auch Kiste. Ding. Du scheiß Fotze-Schnittli, du. Was habe ich jetzt bekommen? Oh, ich habe neue Schuhe. Schon wieder. Oh, geil. Geil, hat er Schuhe? Ja. Ich habe neue Emote bekommen. Ein Epic. Oho. Faustschelle. Bist du bereit? Bin bereit. Nochmal Fünfer oder du? Fünfer ist Fünfer. irgendwie über. Ja, gut. Ja. Weißt du, Passt Fünfer schon. ist eben das Problem, wenn die andere eine ganze Gruppe von Fünfer ist, oder? Du bist einfach nur gefickt, wenn du allein bist. Ja, schon. Und mit meinen Teammates, die da sonst noch sind, will ich nicht mitlaufen. Will nicht wissen, wenn was für Scheissdreck sie uns reinreiten. Ja, wenn da Teammates bei uns sind, dann würde ich sagen, ballern wir es einfach über den Haufen. Nein, besser Scheißegal. nicht. Doch, doch. Da könnten wir grad so gut durchspielen. Egal. Wo hat der Helm abschießen? So, wo bist du? Du bist. Ich muss mich Farbe? mal rächen für das, dass ich immer von denen so gekillt werde. Also, sorry, das muss dann schon sein. Schuhwerk. Hey Jamie, dich bringe ich um. Hoi. Hoi Jamie. Nachher wirst du sterben. Bist du erst jetzt in der Lobby? Nein, schon ein paar Sekunden so. Ja, aber ich bin schon im Hauptspielgang gewesen. Also wie jetzt? Ich bin in der Lobby, ja, also so. Ja, ich bin im Hauptspiel drin. Ich bin schon am Spawnen. Ah ja, voll, du bist gar nicht mit mir im Team, what the fuck? Heute gehen wir raus. Ja. Beenden. Sehr. 10 Sekunden bis Aufprall. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boom. Shaboom. Okay. Die habe ich nicht geschnallt. Das ist meine Taktik. Verstecken und klauen. Ich bin ein Assassine. Aber ich töte nicht. Bist du draußen? Jo. Dann, Match gefunden. Match gefunden. Oh, Beute. Bei mir ladet immer noch. Gegenstände. Ah, jetzt Richtung. Helm und Richtung. Se, Helm und Richtung. Se. Ah, H1Z1. Einfach der Ficker. Jetzt bin ich. Jetzt sind wir zusammen. Alles nackte Leute. Oh, das geht schon in die Haupt. Ich habe alles nackte, also so fast nackte Leute gesehen. Ja, ich auch. Das eine Mal bin ich, das allererste Mal, als ich glaub, gespielt habe, bin gespawnt und da ist einfach eine nackte Frau vor mir gestanden. Okay. I'm a nudist, got a problem? Sie hat eine schöne virtuelle Titel. Soviel ich weiß, hockt im gleichen Raum wie du, eine Frau. Sie? Seh, und Deswegen du darfst sag dir ich's ja laut. jederzeit ihre Brüste anschauen. Also wieso, ja, nein, egal. Dort war sie am Arbeiten gewesen, weißt Ach so. Du. Da unten, ganz viele Häuser. Gehen wir rein. Jo, Was, einer von uns ist schon gespawnt? Der hat nämlich schon Schutzausrüstung. Krass. Hurensohn. Hab ich Shotgun, hab ich Kampfstiefel, hab ich Oh, Rucksack, Shotgun. hab ich nochmal Shotgun, Hab ich Rüstung. hab ich Hab ich Helm, Pistole. hab ich Pistole. Oh, nein. Hab zwei das ist Shotguns, falsch das will ich nicht. So, Oh, hab ich Rauchgranate. Helm. Ja, hab ich Ja. auch Granate habe ich aus Versehen auch aufgenommen. Hab ich Rüstung. Hat der Rüstung. Nochmal Shotgun, Molotov. Nochmal eine Rüstung da. Habe ich schon. Ah, hast du. Voll. Ja, häng es doch. Ah, chilliger Rucksack. Ich vergase mich! Nein! Warum? Mit Rauch. Aus Versehen. Rauchgranate geworden. What the fuck? Tschüss! Ach so, da geht's rein. Ah, wir müssen auf die Seite. Alles klar. Ich sehe gerade nicht, mein Gefühl nicht, wenn ich gerade am Laufen bin. Rennst zu mir, ich bin Violet. Ja, ich sehe ja meinen Pfeil nicht einmal. Wie er ruft. Ja, jetzt. Und aus Versehen Molotov geworfen. Der aus Versehen Molotov geworfen ist ein voll intelligenter Sack. Ich habe eine Pumpgun, schieß mich an, Mann. Ey, hat Ich sich habe eine gereiht. Pumpgun, schieß mich an, Mann. Ist da jemand schon drin gewesen? Nein, ich glaube nicht. Eine Rauchgranate, Verbrandskosten, Molotov. Ich habe eh wieder einen Molotov. Hat er Motolow? Motolow, Rauchgranate, Rauchgranate, positiv. Sehr, sehr positiv. Gehen wir Tankstelle? Bin ich schon. Nein. Kampfstiefel. Unterwegs. So, da ist alles gelootet. No. So. Wo ist das Auto? Da. Auto sollte das sein. Oh. Allahu Akbar. Allah. Wir fahren Hurensende. Ja. Ich könnte den Remo auch killen, wenn ich will, aber will ich nicht. Oh nein, ich kill dich nachher. Sehr. Da, smoke weed. Smoke Boom. weed every day. Kann wieder nachher der Wolf an. Auf irgendeine Schienenbrüder. Sehr, sehr. Ist da ein Auto? Irgendwo. Da hat's jetzt ein Helm. Ah, Maschinengewehr. Haben wir. Geil. Nein, das ist auch wieder ein Quad. Wo ist jetzt mein Maschinengewehr? Hat er nicht einmal aufgenommen? So ein Wichser. Oh, ich habe sie in der Hand. Ja, voll. Hä? Ich komm nicht raus. Ja. Aha, das ist am gleichen Ort. Mir ist irgendwie glitscht, ich habe jetzt vier Waffen. Oh, Jetzt vier gechillt. Waffen. Wir haben ein Auto. Wer hat Auto? Die anderen. Wo hat Auto? Vor uns. Ja, hol die. Woo! Oh, Baum! Baum. Ja. Hallo. Der hat Auto. Gerade Ausrüstung nehmen. Jo. Das ist ein Ah, sehr. Ich habe ein Ja, ich hab bisschen keine einzige scheiß Waffe. Munition. Die Pisser, Mann! Voll, jetzt fahr ich einfach weg. Ja, aber das Auto sollte ja irgendwo da sein. Ja. Nein, ist auch ein Quad. Ja, Ja. gut. Haben wir zwei Quads. Oder wenn wir noch in den Laden rein? Nein, ich würde sagen, wir fahren weiter. Hallo! Woo! Airdrop! Wow! Ah, unsere Jungs sind schon beim Airdrop. Okay. Ah, die Wichser. Warte, ist ja voll scheiße aufwärts fahren. Hm, ein bisschen. Whee! Wir sind etwa in der Mitte von der Zone. Ich glaube, wir bleiben da. Was meinst du? Ich würde sagen, wir fahren denen noch. Ich hab wieder über die Tour suchen. Doch, nicht so viel. Wie viel? Ich habe schon 8 Verbandskästen. Yay. Yay. I'm a retard. Oh, neuer Airdrop. Oh, blauer Airdrop. Scheiße, die werden wieder vor mir dort sein, die Bastarde. So. No. Au. Headshot. Ja, bin ich am Waffen auslesen gsi. Sorry, das ist mir gerade wichtiger gsi. Ich will dir zuschauen. Wow! What the fuck? Oh. Keine Angst, so wie ich Quad fahre, fahre ich nicht Auto. Ja, Gesundheit. What the hell, Alter? Wow! Schief schon. Weißt du, und das von einer Frau? Wow! Hoho! Verreckst du aber, gell? Alter! Ich bin so voll am Schreien. Ah, shit! Fuck, Alter. Auf das muss ich gerade einen Schluck nehmen, Mann. Shit. Noch 54 Leute. Nicht positiv. Ein bisschen nicht. Der wo ist schon tot. Ja. Ja. Ja, ich bin schon tot. Darf rechts? Der verfolgt dich. Alter, was ist da los, Mann? Ich weiß es nicht, aber sie helfen dir. Fahrt das gelbe Auto, fahrt das. Ich glaube, das ist ihr Auto. Fahr ohne sie, scheißegal. Hau ab. Okay. Sie tun ablenken. Okay, danke Jungs. Ich liebe euch. Gib Gas! Oh shit. Fahrt der See? Ja. Sehr, sehr. Oh! Glitschi, glitschi! Ja. Da bin ich gelandet. Das habe ich gemeint mit bin Strom gelandet. Ha, ich bin ja nicht wirklich weit gekommen. Ha? Mhm. Ich komme auf Hügel. Oh shit. Ja, das ist eine Leitplanke. Oh. Oh, Cops, aufpassen, hau ab! Sie wollen dich verhaften. Los, gib Gas! Supply Drops! Ah, das ganze Team ist tot. Ja eben, ich bin so etwas von gefickt. Wenn die Leute kommen, ich bin gefickt, Mann. Und drei Leute beobachten dich gerade. Vier, wenn man die Regula mitzählt. Oh, hast du geil parkt, Mann. Ja, gell? Mach die Tür zu! No? ¿Por qué? Ja. Pass dann auf wegen dem Gas, du bist nicht in der Sicherheitszone. Ja, ich weiß. Trau mich grad nicht rausgehen. Oh. Links Schuss, rechts Fahrzeug. Wow.